Zulassung. Alles vergangene Zulassung. Alles nochmal auftauchen lassen. Alles neu bewerten. Der Zukunft eine neue Richtung geben. Ich befolge den Rat, in dem ich mich erinnere. Alles protokolliere, so chronologisch wie möglich. Sie versucht dem Erlebten einen Sinn zu geben. Mit der Anmaßung dieser lächerlichen Fürsorge. Fürsorge für die anderen. Fürsorge für die Welt. Fürsorge einer Art Erweckung des Herzens. Oder mit anderen Worten, sie läuft herum wie eine ungebildete Idiot. Ich beginne rückwärts. Die Erlösung des Verstandes. Die Erlösung des strampelnden, unwissenden Jungen mit Knochengewalt. Alles war bereit und aufgetischt. Die Show, die Lichter, die Musik. Junge Menschen in Masken erwarten den großen Auftritt. Die Reise in die neue Zeit. Besessenheit wird zu ihrer Fürsorge. Wird zu ihrer Besessenheit. Sie verschwendet sich an diese Sucht wie die alten Star-Ikone an die vergilbten Bilder ihrer Jugend. Luzides Träumen ist wie ein Feenmärchen. Ohne Fee. Sie will für immer mit der Kindheit in Verbindung bleiben, mit dem Glücksgefühl einfach zu sein. Und so ist sie, was sie ist. Eine unberechenbare Kindfrau. Eine unberechenbare Kindfrau. Verloren und selbstsüchtig. Als wäre es gerade jetzt gewesen, höre ich mich sprechen. Wenn du ihm wehtun willst, dann mach es lieber mit mir. Mach es mit mir. Mach es mit mir. Weil ich mache es freiwillig.
Ich glaube, genau zu wissen, was passiert ist, glaube ich, wieder und wieder besseren Wissens, glaube ich, genau zu wissen, was passiert ist, glaube ich, genau zu wissen, wieder und wieder besseren Wissens, glaube ich, genau zu wissen, was passiert ist, glaube ich, wieder und wieder besseren Wissens, glaube ich, genau zu wissen, was passiert ist, glaube ich, wieder und wieder besseren Wissens, glaube ich, genau zu wissen, was passiert ist, glaube ich, und wirklich beschissen.
Fallbeilstricke hängen im Seelesein des Kindes. Fallbeilstrecke schwingen durch träumende Jahre des Geistes. Und Fallbeilstricke firmen die eisernen Gerüste des Verstandes. Weil ich bin es. Zu Dank und zu Untergang. Freiwillig. Zum Heranblühen einer neuen Zeit.